Mein Herzen fühl, sein Preis und Dank, erheb in meine Seele. Der Herr verteidigen Lobgesang, Lob singt in meine Seele. Vom schönen Morgenlied Christian Fürchtegott Gellerts noch ein paar gesprochene Verse. Nimm meines Lebens gnädig wahr, auf dich hofft meine Seele. Sei mir ein Retter in Gefahr, ein Vater, wenn ich fehle. Gib mir ein Herz voll Zuversicht, erfüllt mit Lieb und Ruhe. Ein weißes Herz, das seine Pflicht erkenn und willig tue. Dass ich dem Nächsten beizustehen, nie Fleiß und Arbeit scheue. Mich gern an andere Wohlergehen und ihre Tugend freue. Dass ich das Glück der Lebenszeit in deiner Furcht genieße. Und meinen Lauf mit Freudigkeit, wenn du es willst, beschließe. Und noch ein Segenswunsch von einer schönen Stimme gesprochen für euch alle. Und bis morgen, wenn noch einiges zu diesem Lied kommt. Euer Ernst. Lass deinen Segen auf mir ruhen, mich deine Wege wallen und lehre du mich selber tun nach deinem Wohlgefallen.